Das hier ist der Schlüssel zu einer der besten Lagen in Schwabach. Aber Bruder, das Haus ist voll sanierungsbedürftig. Okay, ganz ehrlich, optisch in die Jahre gekommen und technisch sanierungsbedürftig. Aber genau deshalb ist der Preis für diese Lage eine echte Ansage. Der Garten ist riesig und der Pool ist auch schon vorhanden. Jetzt musst du nur noch was draus machen. Also willst du Luxus leben oder nur davon träumen? Klick jetzt auf den Link für mehr Infos.